Ja, willkommen zu einer weiteren Folge Geschichten am Kamin. Heute geht es mal um den 7. März 2024. Bevor ich darauf eingehe, was da passiert ist, möchte ich noch mal ein bisschen in der Geschichte zurück. Und zwar gehen wir mal zum 23. September 1983. Viele wissen das gar nicht mehr oder haben es überhaupt nie gewusst. Ist ja auch schon ein bisschen her. Bekannt geworden war das ja erst in den 90er Jahren, nachdem die Sowjetunion sich aufgelöst hatte. Am 23. September 1983. Da schwebte über Montana in den USA ein russischer Aufklärungssatellit. Ein ganz neuer. Und dieser Aufklärungssatellit meldete plötzlich einen Raketenblitz. So nannten die das, wenn eine Atomrakete startet. Er meldete also in die UdSSR, in Amerika ist eine Atomrakete gestartet. Totale Panik in der UdSSR. In den zuständigen Stellen, die für den Gegenschlag zuständig waren, brach Panik aus. Man hat ja nur 5 Minuten Zeit für den Gegenschlag. 2,5 Minuten später meldete der gleiche Satellit einen zweiten Raketenstart. Und es lag an einer Person, die jetzt den Befehl hatte, den Gegenstart von Atomraketen einzuleiten. Das war der Oberstleutnant Stanislaw Petrov. Er zögerte, die Meldungen von den Satelliten waren jedoch eindeutig. Alle dort vorhandenen Soldaten drängten auf ihn ein, er möge jetzt auf den Knopf drücken. Aber er konnte sich das nicht vorstellen, hat sich nur auf sein Bauchgefühl verlassen und hat den Befehl verweigert. Ansonsten wären die Atomraketen losgeflogen. Später stellte sich heraus, dass der Satellit eine fehlerhafte Software hatte. Er hatte nämlich Sonnenstrahlen mit den Raketenstarts verwechselt. Ja, warum sage ich das? Am Freitagabend, ich hatte gerade den letzten Podcast hochgeladen, habt ihr noch ein bisschen Zeitungen durchgeguckt hier online, was da für Nachrichten kommen. Da kamen ganz merkwürdige Nachrichten. Und zwar meldete der amerikanische Geheimdienst: Ups, pass mal auf, verlasst mal lieber Russland und reist auf keinen Fall nach Moskau. Kurze Zeit später hat das deutsche Auswärtige Amt, kurze Zeit später hatte das Auswärtige Amt in Deutschland die Warnstufe, nach Russland zu reisen, auf dringend gesetzt. Man darf im Grunde da nicht hinfahren, das wäre Selbstmord. So kann man das übersetzen. Dann hat der amerikanische Geheimdienst gemeldet, dass Russland bzw. Putin eine Atomrakete in die Ukraine schmeißen will. Alles sollte sich innerhalb von 48 Stunden abspielen. Nun sind diese 48 Stunden, Gott sei Dank, in 4 Stunden um. Hoffentlich bleiben die genauso vernünftig wie damals Stanislaw Petrov, der Held
der Menschheit, der den Atomkrieg als einzelne Person damals verhindert hat, der seines Postens enthoben wurde, weil er nicht auf den Knopf gedrückt hatte. Ja, lieber Gott oder liebe Außerirdische, wie auch immer, wir beten zu dir oder zu euch. Dass wir hier bald wieder Politiker haben, die ein ähnliches gutes Bauchgefühl haben wie Stanislav Petrov und die Politiker, die Kriegstreiberei betreiben in unserem Land, dass die sich besinnen oder zumindest bald abgewählt werden. Vielen Dank. Gehabt euch wohl, haltet durch. Zu Asche, zu Staub, dem Licht geraubt, doch noch nicht jetzt. Wunder warten, doch noch nicht jetzt. Wunder warten bis zuletzt. Es ist wohl nur ein Traum, das bloße Haschen nach dem Wind. Wer weiß es schon genau? Die Uhr an deiner Wand, sie ist gefüllt mit Sand. Leg deine Hand in mein und lass uns ewig sein. Du triffst nun deine Wahl und wirfst uns zwischen Glück und Qual. Doch kann ich dir verzeihen. Du bist dem Tod so nah, doch dein Blick so klar erkennt mich.